Wir sind Melinda und Varvara. Vor einem Jahr haben wir unsere Sachen gepackt und sind mit unserem selbst ausgebauten Camper losgefahren. Ohne fixes Ziel, einfach immer der Nase nach. Durch Frankreich, Spanien und Portugal bis nach Marokko in die Sahara. Und von dort zurück bis ins verregnete Schottland. Zurück in Holland genießen wir zwar endlich den Sommer, aber wir merken, dass wir etwas reisemüde geworden sind. Zum ersten Mal wissen wir nicht, wie unsere Reise weitergehen soll. Irgendwie haben wir keinen Kopf für neue Orte und möchten gerne etwas länger an einem Ort verweilen. So verlassen wir Holland und fahren wieder nach Frankreich, wo unsere Reise vor einem Jahr begonnen hat. Der Start in Frankreich ist stürmisch und nass. Aber die Bedingungen verbessern sich schnell und das schöne Wetter motiviert uns, wieder mehr zu unternehmen. Willkommen zu einem neuen Video aus Frankreich. Wir sind schon ein paar Wochen hier und haben quasi eine Reisepause eingelegt. Das heißt, wir waren hier immer in der Nähe von Biarritz, also in Biarritz oder um Biarritz herum und sind ganz viel gesurft. Und das hat Spaß gemacht, mal nicht immer jeden Tag irgendwie wieder woanders zu sein, sondern so eine Base zu haben. Und ja, wir wussten auch nicht genau, wie es weitergehen soll mit unserer Reise. Wir werden noch ein bisschen unterwegs bleiben und haben uns aber entschieden, Richtung Griechenland zu fahren. genau. Und dann werden wir Weihnachten bei der Familie von Varvara verbringen. Und wie ihr seht, wir sind dick eingepackt, denn es wird auch hier in Frankreich langsam doch ein bisschen kälter. Die Sonne ist zum Glück noch hier und das Wasser ist auch noch so 17, 18 Grad warm, das geht auch noch. Können wir noch ein bisschen surfen. Letzte Vorbereitungen zum Surfen gehen. Gehen wir mal gucken, wie warm das Wasser heute ist. Gestern war es um die 18 Grad, das war ganz angenehm. Draußen war dann das Problem, als es gewindet hat und ja, so um die 10 Grad war. Aber heute scheint die Sonne. Hier. Ja, ich würde sagen, auf geht's. Auf geht's. The sun is shining, the sun is shining down on us. There's nowhere I'd rather be, there's nowhere I'd rather be. The sun is shining, the sun is shining down on us. There's nowhere I'd rather be.
Bei uns ist mal wieder das Chaos ausgebrochen. Surfer übrigens sehr gut. Hat Spaß gemacht. Aber jetzt ist es so, dass unser Auto ein bisschen stinkt. Und zwar nicht, weil wir nicht sauber sind, sondern es ist auch hier vorne, quasi im Cockpit, wo es stinkt. Und jetzt sind wir dem auf der Spur, weil es riecht so gammelig irgendwie. Ja, wir haben halt nachts so viel Kondenswasser an der Scheibe, weil halt so gut lüften kann man nicht, so gut heizen kann man nicht. Vor allen Dingen hier vorne halt nicht. Hinten ist alles okay. Ja, weiß auch nicht. Duftbäumchen reinhängen und gut ist. Ja. Das ist das Schwierige halt, wenn man im Winter unterwegs ist oder in kalten Temperaturen. Ne? Genau. Ist halt einfach. Tja. Naja. Räumen wir alles wieder ein hier. Nimmt mich wunder, wie ihr das macht, dass euch das nicht passiert. Habt ihr da irgendwelche Tipps? Schreibt mal unten in die Kommentare. Guten Morgen aus Albi. Wir haben die Küste gestern verlassen. Wir haben hier auf dem Radstellplatz übernachtet. Ist eigentlich ganz schön, im Grünen. Und jetzt gehen wir mal das mittelalterliche Städtchen anschauen. Soll ganz schön sein. Und UNESCO-Welterbe. Ah ja, genau. Weltkulturerbe. Genau. Es ist eine kleine Stadt. Es hat ungefähr 50.000 Einwohner. Und mir gefällt das ganz gut, weil dann ist es sehr übersichtlich und überschaubar. Und man findet sich schnell zurecht. Es wird auch die Rote Stadt genannt, weil es aus diesen roten Backsteinen gebaut ist. Ich muss sagen, mir hat diese Stadt bisher fast am besten gefallen von allen Städten, die ich in Frankreich schon gesehen habe. Albi liegt ungefähr 70 Kilometer von Toulouse entfernt. Und wenn ihr mal in der Gegend seid, dann kann ich also einen Ausflug hierher nur empfehlen. So, die Fahrt geht weiter in die nächste Stadt. Wir sind ja auf dem Weg mehr oder weniger nach Venedig, um die Fähre nach Griechenland zu nehmen. Aber wir machen noch einen Zwischenstopp oder noch mehrere Zwischenstopps. Und falls ihr euch fragt, wie wir immer die schönen Orte finden, das ist nämlich nicht übers Internet, sondern über dieses Buch. Das ist so eine ganz alte Michelin-Straßenkarte und da gibt es Orte, die speziell eingezeichnet sind, die sehenswert sind. Und da haben wir uns schon ein paar ausgesucht und bisher immer Glück gehabt, so wie eben hier mit Albi. Der nennt sich Le Guide Vert Michelin und der hat halt jeden Ort, der sehenswert ist, eingekreist in. Genau, die sind so markiert und dann kann man gucken, wo man durchfährt und ob da irgendwo so ein Städtchen liegt. Und wenn man Glück hat, dann ist es so schön wie hier. Weiter geht's. Auf geht's! Nein, wir sind nicht zurück nach Schottland gefahren, auch wenn man das hier meinen könnte. Wir fahren immer noch Landstraße durch Frankreich und fahren jetzt irgendwie über so Berge, oder Berge ist vielleicht übertrieben, über solche Hügel durch, glaube ich, ein Nationalpark ist das, oder? Ja, das sieht fantastisch Aber es sieht wirklich wie Schottland aus.
Wildfluss in Europa. Ist die Loire? Die Loire. Ah, das wusste ich gar nicht. Ja, ich glaube. Der ist nicht so eingezäunt wie alle anderen. Hier haben wir nämlich übernachtet nach der schönen Stadt gestern. Nach einer endlosen Fahrt. Ja, die Fahrt war ziemlich lange. Aber guckt euch das an. Sehr schön. Ja, heute geht's weiter. Wohin wissen wir aber gar noch nicht so genau. Richtung Osten. Venedig. Richtung Venedig. Egal wie, wo wann. Einfach in die Richtung. Wie unsere Reise nach Griechenland weitergeht und wo wir den nächsten Stopp einlegen, seht ihr im nächsten Video. Danke fürs Zuschauen und bis bald!